diese kulturlosen Bestien Europa überschwemmen. Mein Führer, nur von der Berlin wird Das kann und darf nicht sein. Ich bin das letzte Bollwerk gegen diese Gefahr. Mein Führer, dann ist die 9. Armee verloren. Wir werden die im Norden und Osten bis an den äußeren Verteidigungsring. Wenn dem Führer der Tod bestimmt sein sollte, weil er durch den letzten großen Einsatz geheiligt wäre. Alles Menschliche, das man heute an uns kritisiert, das wäre dann mit einem Schlag abgewischt. Differenzen entstehen und sie werden entstehen. Dann kann eine Wende doch nur ein... Mit welchen Kräften, mein Führer? Die Gruppe Steiner wird von Norden her angreifen und... Die 9. Armee ist nach Norden hin bewegungsunfähig. Die Feindkräfte übersteigen unsere Mannschaften um ein 10-faches. Wink! Soll mit der 12. Armee die... Aber mein Führer, die 12. Armee marschiert nach Westen, Richtung Elbe. Dann soll die Armee im Kern... Dann entblößen wir die Westfront. Haben Sie noch Zweifel an meinem Befehl? Ich habe mich klar genug aus... dass Sie es wagen, sich meinen Befehl zu widersetzen! Mein Führer, wenn es in Berlin zur Schlacht kommt, wir werden kämpfen bis zum letzten Mann. Wie lange können Sie noch halten? Von wo kommt der Beschuss? Mein Führer, bei allem gebotenen Respekt gestatten Sie die Frage, was soll aus den Frauen und Kindern werden, den Tausenden von Verletzten und den Alten? Gilt das auch für das Regierungs... Verräter! Mein Führer? Der besten Offiziersjahrgänge gefallen. Aber dafür sind wir junge Leute. Das Militär hat mich belogen! Jeder hat mich belogen, sogar die gesamte Generalität ist nichts weiter als ein Haufen niederträchtiger, treuloser Feiglinge! Mein Führer, ich kann nicht zulassen, dass die Soldaten, die für Sie verbringen... Nicht als Feiglinge! Geschmeiß des deutschen Volkes! Zitrone! Jahrelang hat das Militär meine Aktionen nur behindert. Es hat mich jeden nur als von Jahren alle hören auf mich! Ich war nie auf einer Akademie. Und doch habe ich allein zerroppert. Die Korruption in unserem Staat. Und jetzt das. Ja, ich hatte recht, ihn nicht in meine Pläne einzuweihen. Mein Führer. Wird das alles in Ordnung? Wie kann er erfahren, mit der Handlungsunfähig zu werden? Es bleiben im Raum. Von allem Anfang an dieser verraten und gelogen worden, deutsche Volke. Aber alle diese Verräter werden mit ihrem eigenen Blut werden sie um sich zu autorisieren, behauptet er, ich werde krank. Sie werden es saufen in ihrem eigenen Blut.